Geht schon. Ja. Genau. Und aufgehört hast du auch nicht von alleine. So machen wir. Ha, die Manuela. Servus. Wie geht's? Wie steht's? Siehst du meine schön eingeschmierten Lippen? Kannst du das sehen? Küss mich. Küss mich. Mich. Achso. Ah, Prost. Also, ich hab mir einen lila Guckern ausgesucht. Bitte keine kompromittierenden Videos. Love you, Honey. Die ersten sind schon beim Saufen. Sehr gut. Fühlen sich auch schon ertappt? Wunderbar. Nassau. Gegen eine Scheinspende kannst du, wenn du alle aufmachst, stellen kannst du die Zeile. Sie tun nur so, als ob. Nein, nein. Ein Geldschein, heiße ich. Keine Münzen. Wenn ich anscheinend hätte, würde ein neues Leben beginnen. Wirklich? Ja. Und dann mal den Übeltäter. Gut, dass das du warst. Das Desaster. Das könnte schlimmer sein. Ich hab euch dem Seger geschrieben. Weißwurstprinz, du Ritter der traurigen Gestalt. Wir vermissen dich beim Flashmob in Little Istanbul. Ey. Das ist sehr warm. Alex. Geil. So geil. Was war das jetzt? Ich mag nämlich keine Meeresfrüchte. Nein, nein, nein. Dampfer. Ah, ah. Jetzt schaut's ein bisschen komisch. Hoppala. Ha, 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 ha. Das war nur die Spitze des Eisbergs. Das Spockenfoto ist offensichtlich nichts geworden. Ja, weil's alle Knipser sind. Ja, weil's Back sind. Ja, weil's Back sind. Ja, genau. Ah. Ich hab gehört, ihr seid ein Fauxpas. Ein Fauxpas passiert. Als IT-Spezialist hast du vergessen, den Strom anzuschließen, damit das Internet funktioniert. Was sagst du da dazu? Nein, das Problem ist ja anders gelagert. Wir sind da jetzt hier immer so. Es war ein... Brab. Nicht durchgehen. Ja, du nicht. Ja, du nicht. Ja, du nicht. Ja, du nicht. Muss ich mir die Haare blond färben, dass man den Nachwuchs nicht so sieht. Also du meinst, wenn du dir die Haare... Wenn ich mir die Haare färben würde, würde man nicht sehen, dass ich einen Nachwuchs habe. Nein. Du musst jetzt auf erotisch essen, Das Start ist abends. Jetzt geht's. Here we go. Jetzt kannst du aufhören. Danke. Jetzt kannst du aufhören. Jetzt müssen wir aufhören. ... ... Vielen Dank.